Es kommen so viele verschiedene Dinge, wie das passiert ist. Jetzt ist sogar ein Bus reingeflogen. Was geht, Freunde der Ausmelden? Recht herzlich willkommen. Wir switchen rüber und let's rock. Das ist mein kleiner Bruder Schorsch. Das ist Mama Wutz. Und das ist Papa Wutz. Ich war es nicht. Wo warst du? Ich bin es nicht. Gut, können wir mal machen. Der Weihnachtsmann muss nur noch ein paar Geschenke Passt ja, ist ja bald Halloween. Ich meine, wir haben Frühling hinter uns, wir haben Sommer hinter uns. Jetzt bleibt bloß noch Halloween und Weihnachten. verteilen. Ach so, deswegen ist mein Dach immer kaputt gewesen. Peppa bekommt ein Jojo. Charles Das war aber ein schweres Jojo, Alter. Geschenk habe ich verloren. Ah, super, das ist geil. Hat die mir... Oh, oh. Oh nein, der Weihnachtsmann hat seine Liste verloren. Das ist nicht so schlimm, machst du eine neue. Warum sind diese Schornsteine immer so rußig? Weiß, ein Schornstein ist, würde ich sagen. Jetzt habe ich es verstanden. Russisch, nicht russig. Geil. Auf Wiedersehen, Peppa und Schorsch. Wiedersehen. Wir wollen heute ein Weihnachtsspiel einüben. Hurra! Denn die Wolf spielt einen Elf. Oh, supi. Ich möchte gerne die Weihnachtsfee spielen. Dann spielst du den Weihnachtsmann. Super, perfekt. Ich hätte es nicht anders gemacht. Pedro Pony hält draußen Wache. Oh. Da kommt Madame Gazelle. Achtung, Madame Gazelle kommt. Wir sind noch nicht so weit. Halt sie auf, Pedro. Na gut. Hallo, Pedro. Oh, Du bist heute aber früh dran. Aber sie ist auf jeden Fall aufgehalten. Nur jetzt bringt's nichts mehr. Ich scheiß mich ein, Alter. Warum ist das zensiert? Damit es nicht ab 18 eingestuft wird, bestimmt. Luzi Oder eingeschränkt in den Werbeeinnahmen. Locke hat einen Stand fürs Gesichterschminken. Hallo, Luzi. Kann ich bitte ein Bergleopard sein? Nein. Fertig. Super, zum Glück sieht es nicht. Ich scheiß mich ein. Peppa hat ein Tombola-Fass. Oh, Sass. Wir haben ja nicht den Tombola ganzen saß. Tag Zeit. Alles festhalten, bitte. okay. Es kommen so viele verschiedene Dinge, wie das passiert ist. Jetzt ist sogar ein Bus reingeflogen. Ich Dabei scheiß kamen mich alle ein. 176 Insassen ums Leben. Ja, das kann ich mir gut vorstellen. Präsident Roh sprach von einem unentschuldbaren Fehler. Zuvor hat die Luftwaffe erklärt, man habe die Maschine irrtümlich für eine Kokosnuss gehalten. Ah, gut, da würde ich auch drauf losschießen, das ist verständlich. Die Dummköpfe. Buschbrände in Norwegen haben sich weiter ausgedehnt. Ach so. Dort hat das Feuer nun eine Ausdehnung von 600.000 Hilfsbedürftigen. Das ist Gut, die brennen aber dann lichterloh, Alter. ein Drittel der Fläche von ARD-Text ab Tafel 580. Ah, Bei verstehe. der Handball-EM hat das deutsche Team gegen Titelverteidiger Spanien deutlich mit 26 zu 10 Millionen verloren. Menschen kamen ums Leben. Vinzenz Geiger vor Wieso kommen da die ums Leben, die Menschen? Ja, gut, kann ich mir gut den vorstellen. Norwegern Rieber und Grabak. Fabian Riesle wurde Vierter. Insgesamt kamen 5 Deutsche unter die besten Deutschen. Ach so, gut, okay. Die LOL-Zahlen. Die Leute. 10, 600.000 Kokosnuss. Wie willst denn du 600.000? Wie willst du Kokosnuss wählen? 10, Superzahl Coronavirus. Diese Gut, bei Coronavirus hätte ich gewonnen, da habe ich auch drauf getippt. Angaben sind wie immer illegal. Oh. Der Weihnachtsmann kommt. Ach, das war's, schade. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst doch ein Like da, wenn nicht, dann abonniert diesen und verabschiede mich und bin damit raus.